In meinen Zwanzigern hat mir eine liebe Freundin eine Coachingstunde geschenkt, weil sie fand, ich müsste endlich mal was ändern an meinen immer wieder gleichen Beziehungsmustern. Ich bezahle dir das, du musst einfach nur da anrufen, hat sie gesagt. Ganz schön lieb, oder? Meint ihr, ich hätte da angerufen? Nö. Meine Kindheit war super, daran kann es ja wohl wirklich nicht liegen. Das habe ich, wie gesagt, wirklich geglaubt. Aber der Leidensdruck der ungesunden Beziehungen wird immer schlimmer. Und so habe ich irgendwann anfangen müssen, mich mit mir selbst auseinanderzusetzen. Und dabei wurden dann langsam immer mehr Erinnerungen wieder präsent, deren emotionale Ladung ich so lange nicht gespürt hatte. Ich bin 11 Jahre alt und hau mal wieder von zu Hause ab. Ich laufe abends im Dunkeln zu einer Freundin mehrere Kilometer zu Fuß in den übernächsten Ort. Am nächsten Tag gehe ich von dort aus in die Schule und nach der letzten Stunde stehen meine Eltern vorm Klassenzimmer. Meine Klassenlehrerin bittet sie rein, wir sprechen eine Weile zu viert. Und am Ende hält es meine Lehrerin für das Beste, wenn ich erstmal mit zu ihr und ihrer Familie mit nach Hause komme. Was dann auch passiert. Ich wohne ein paar Tage oder Wochen, so genau weiß das leider keiner mehr, bei meiner Lehrerin. Gegen den Widerstand meiner Mutter. Leider hat es natürlich nichts grundlegend geändert. Ich bin halt dann irgendwann volljährig geworden und ausgezogen. Wobei es selbst dann noch viele Jahre gebraucht hat, bis meine Mutter irgendwann akzeptieren musste, dass ich mehr bin als eine Erweiterung ihrer eigenen Person. Wenn ich so zurückschaue auf die letzten Jahre und mein Leben von 2019 vergleiche mit jetzt, 2025,